Herzlich willkommen bei der DZZ, die Zuckerrübenzeitung. Heute ist Donnerstag, der 14. Mai 2020. Die Südzucker AG legt heute ihren Jahresabschluss 2019-2020 vor. Wir haben die Gelegenheit genutzt, mit dem neuen Vorstandsvorsitzenden ein kurzes Gespräch zu führen. Guten Morgen, Herr Pörksen. Schönen guten Morgen, Herr Zeller. Vielen Dank für die Einladung. Herr Pörksen, Sie sind jetzt seit 2,5 Monate im Amt des Vorstandsvorsitzenden der Südzucker AG. Was sind Ihre ersten Eindrücke? Herr Zeller, erstmal vielen Dank, dass wir einen Weg gefunden haben, dass ich mich vorstellen kann. In dieser momentanen Zeit ja nicht ganz einfach und auch diese außergewöhnliche Art, das über ein Video zu machen, gibt mir zumindest die Chance, mich mal zu präsentieren, und vielen Dank dafür. Aber jetzt zu Ihrer Frage, was sind die Eindrücke der ersten 2 Monate im Unternehmen Südzucker? Vorweg möchte ich mich bedanken bei all den Mitarbeitern der Südzucker, denn sie haben mich mit offenen Armen empfangen. Es sind sehr viele offene Gespräche geführt worden am Anfang. Ich hatte die Chance, hier in der Hauptverwaltung, aber auch in dem einen oder anderen Werk und auch mit Tochtergesellschaften zu sprechen, so wie ich es auch geplant hatte. Denn ich möchte so viel wie möglich lernen über dieses Unternehmen und über die Mitarbeiter in diesem Unternehmen. Leider dann seit Mitte März unter anderen Rahmenbedingungen. Covid-19, der Coronavirus, hat uns auch natürlich hier Restriktionen auferlegt. Ich kann nicht mehr so durch die verschiedenen Bereiche des Unternehmens gehen. Ich kann nicht an die verschiedenen Standorte reisen, weil wir uns auferlegt haben, die Reisebeschränkungen einzuhalten, Abstand zu halten, sodass wir andere Wege finden mussten, was wir auch getan haben, über Videobotschaften, über Aussendungen, über Telefongespräche. Aber dennoch, bei all diesen doch etwas anderen Voraussetzungen in der Anfangsphase habe ich viele gute Eindrücke gewinnen können. Und ich muss sagen, die Südzucker ist ein beeindruckendes Unternehmen mit vielen tollen, hochmotivierten Mitarbeitern. Das sehen wir gerade in der momentanen Situation. Und ich freue mich sehr, dass ich hier bin. Hört sich interessant an, Herr Pörksen. Darf ich Sie etwas Persönliches fragen? Wie gefällt Ihnen eigentlich Mannheim im Vergleich zu Melbourne? Eine interessante Frage, denn schwierig zu vergleichen. Melbourne ist eine 4-Millionen-Stadt, die aber auf der anderen Seite sehr viele kleine Vororte hat und somit einen sehr familiären Charakter hat, trotz ihrer Größe. Mannheim natürlich deutlich kleiner, aber für mich ja nicht unbekannt. Wie Sie vielleicht wissen, lebe ich in dieser Rhein-Neckar-Region schon seit über 20 Jahren. Also es ist ein bisschen nach Hause kommen für mich, als dass ich in ein neues Umfeld komme. Und was vielleicht viele gar nicht so wissen, in Melbourne, speziell in Melbourne, weil es die südlichste Stadt ist in Australien, gibt es auch einen sehr strengen Winter. Es wird sehr kalt. Erstaunlicherweise für viele ist der Winter in unserem Sommer, das heißt also von Mai bis September. Der Juli, der Juni, das sind die kältesten Monate. Und trotz dieser immer wiederkehrenden kalten Zeiten sind Häuser nicht darauf ausgelegt. Es gibt keine vernünftige Zentralheizung, es gibt keine gute Isolierung. Man friert sehr. Deshalb bin ich froh, auch wieder in dieses moderate Klima zurückzukommen. Sehr schön. Zurück zum Geschäft, Herr Pörksen. Die Südzucker legt heute ihren Jahresabschluss 2019-2020 vor. Wie sehen die Zahlen aus? Die Zahlen sehen so aus, wie wir sie ja auch in unseren mehrfach geäußerten Veröffentlichungen schon angedeutet haben. Der Konzernumsatz liegt bei ca. 6,7 Milliarden, also mehr oder minder auf Vorjahresniveau. Das Interessante und das Schöne ist, wir haben unser operatives Konzernergebnis deutlich verbessern können. Auf 116 Millionen im Vergleich zu 27 Millionen im Vorjahr. Das ist ein guter Sprung nach vorne. Sicherlich noch nicht da, wo wir uns eigentlich grundsätzlich sehen, aber wir arbeiten daran, dass das in Zukunft noch besser wird. Die Verbesserung, und das ist das Interessante, kommt vor allem von unseren Nicht-Zuckerbereichen. Also die
Diversifikation, die Investitionen in andere Bereiche außerhalb des Zuckers ist das, was das Unternehmen im Moment trägt. Das ist gut, das hilft uns und das wird auch in Zukunft der Fall sein. Zucker ist weiterhin negativ in diesem abgelaufenen Wirtschaftsjahr. Auch das keine Überraschung. Wir haben das immer angedeutet, wir haben immer gesagt, wir laufen durch schwierige Jahre, aber auch hier arbeiten wir intensiv dran, dass das in Zukunft wieder besser wird. Und vielleicht als letztes, wir haben auch eine erste Prognose gegeben. Die Prognose ist schwierig. Die Prognose ist deshalb schwierig, weil keiner richtig weiß, inwieweit Covid-19 hier einen nachhaltigen Einfluss nimmt auf unser Geschäft. Das Geschäft unserer Kunden. Deshalb ist die Prognose, die wir geben, im Moment immer noch basierend auf vor Corona. Das muss man sehr deutlich sagen. Und da gehen wir davon aus, dass unser Umsatz weiter steigt auf 6,9, 7,2 Milliarden in dem laufenden Geschäftsjahr. Das operative Ergebnis wird nochmal deutlich besser. Von 300 bis 400 Millionen ist im Moment unsere Prognose. Aber wie gesagt, alles basierend auf vor Corona. Ja, Sie sprechen die Corona-Krise an. Das ist natürlich ein dominierendes Element in der aktuellen Zeit. Welche Auswirkungen hat die Covid-19-Corona-Krise auf das Unternehmen Südzucker, auf die ganze Gruppe und welche auf Ihre ganz persönlichen Aufgaben, Herr Bergson? Erstmal muss man ja sagen, dass wir vielleicht anders getroffen sind als viele andere, denn wir sind im Nahrungsmittelbereich und unsere Aufgabe war, zwei Dinge zusammenzubringen. Auf der einen Seite die Sicherheit unserer Mitarbeiter und jeden zu schützen, aber auf der anderen Seite unsere Produktion aufrechtzuerhalten. Und das Interessante ist, dass wir in einigen Produktionsbereichen eben sogar deutlich mehr produzieren mussten, als wir ursprünglich geplant haben. Also diese beiden Dinge zusammenzubringen, war eigentlich die größte Herausforderung, die wir in den letzten Wochen und Monaten zu erledigen haben. Und ich muss sagen, mit einer Taskforce, geleitet von Herrn Dr. Kirchberg, haben wir hier ein Organ geschaffen, das hervorragend arbeitet. Wir hatten natürlich alle keine große Erfahrung, wie gehen wir so eine Krise an. Aber dieses über verschiedene Bereiche hinweg zu arbeiten, eine sehr intensive Kommunikation an alle Mitarbeiter und auch an unsere Aktionäre aufrechtzuerhalten, die gesetzlichen Rahmenbedingungen immer exakt einzuhalten, aber darüber hinaus zu entscheiden, was brauchen wir vielleicht noch mehr oder anders. Das ist die Aufgabe dieser Taskforce und sie arbeitet wirklich hervorragend und alle sind sehr zufrieden. Und das zeigt sich auch in unseren Infektionszahlen, soweit wir es im Moment beurteilen können. Ja, wir haben Infektionen, viele von den Mitarbeitern sind aber auch schon wieder genesen. Aber wir können sagen, keiner dieser Infektionen kam aus dem Hause, sondern sie wurden von außen hineingetragen. Das zeigt auch, dass wir relativ gut aufgestellt sind, was unsere Aktivitäten angeht. Was bedeutet das für mich? Ich habe es angedeutet, ich kann mich natürlich nicht in das Unternehmen so einbringen mit meiner Vorstellung als Person, wie ich es dachte. Ich kann die verschiedenen Standorte nicht so besuchen wie geplant. Wir suchen eben nach anderen Möglichkeiten und das ist uns auch gelungen. Das ist eben wiederum auch das Positive an dieser Krise. Sehr viel Flexibilität ist gefragt, neue Medien sind gefragt. Unsere IT-Kollegen sind sehr stark gefordert und ich muss mich auch bei denen bedanken, wie gut sie es geschafft haben, mit dieser Herausforderung fertig zu werden. Und ich muss sagen, im Großen und Ganzen kann man eigentlich nur ein Riesenlob aussprechen an alle Mitarbeiter in der Südzucker, aber auch an unsere Zulieferer, auch an unsere Kunden, über die Flexibilität, über das Engagement, über die Motivation, diese Krise zu bewerkstelligen. Das ist schon beeindruckend und macht auch sehr viel Freude, das zu sehen. Gibt uns auch die Chance, in der Diskussion, die wir im Moment führen, zu überlegen, was lernen wir aus dieser Krise auch an positiven Dingen und was können wir vielleicht in Zukunft auch bewahren und weiterhin nutzen, um effektiver zu arbeiten als bisher. Darf ich da nochmal nachhaken, Herr Bergson? Hatten Sie in der Südzucker-Gruppe in irgendeinem Teilsegment auch einmal einen Produktionsstillstand, wie wir es zum Beispiel aus der Automobilindustrie kennen? Also im Großen und Ganzen waren wir immer lieferfähig. Wir haben nicht
einen Auftrag verloren in den Hauptsegmenten, weil wir nicht produzieren konnten. Wir waren manchmal sehr knapp, das müssen wir schon sagen. Also wir hatten nicht viele Lagerbestände oder konnten aus Legern liefern, sondern haben direkt aus der Produktion geliefert. Aber die Logistik hat funktioniert. Wir haben sehr viel Lob gekriegt, auch von unseren Kunden, die gesagt haben, ihr seid sehr, sehr zuverlässig, ihr seid wirklich einer der Besten aus dem Markt. Das hat uns sehr gefreut, aber dieses Lob geht natürlich an die Mitarbeiter innerhalb der Südzucker, denn nur weil jeder dieses Engagement gezeigt hat, bereit war, Extraschichten zu machen, auch am Wochenende zu arbeiten, auch über Ostern zu arbeiten. Nur deshalb haben wir es geschafft. Also insofern, ja, alles hat funktioniert. Wir hatten hier und da auch Stillstände, manchmal Stillstände geplant durch Wartungsarbeiten, die sich allerdings verzögert haben, weil externe Mitarbeiter nicht so die Wartungsarbeiten durchführen konnten wie geplant, wegen Corona, Abstand halten und bestimmte Dinge hatten wir ja auch als Restriktion für Externe eingesetzt, dass die nicht in unsere Fabriken dürfen. Das war ein Punkt, aber auch das haben wir gelöst mittlerweile und wir hatten auch in den USA bei Freiberger an einer Fabrik zum Beispiel durch Infektion und durch Ausfall von 1 oder 2 Schichten eine kurze Phase, wo wir die Produktion herunterfahren mussten. Aber alles in allem waren wir immer lieferfähig und sind sehr gut durch diese Krise gekommen. Herr Bergson, abgesehen von Corona, was beschäftigt Sie derzeit am meisten? Wo legen Sie den Fokus Ihrer Aufmerksamkeit und Ihren Arbeitsschwerpunkt hin? Gut, dass Sie das fragen, weil am Ende sind wir alle keine Virologen und wir sind ja eigentlich nicht hier, um das Coronavirus zu bekämpfen, sondern wir sind hier, um Geschäft zu machen und wir sind hier, um das Unternehmen Südzucker auch auf die Zukunft vorzubereiten. Und das ist eigentlich die Hauptaufgabe, die vielleicht in der Kommunikation ein bisschen kurz kommt im Moment, aber das ist nach wie vor das, was wir täglich machen. Und deshalb für mich persönlich nach wie vor lernen, sehr viel sprechen, sehr viel zuhören und Dinge auch zu verstehen, auch die Komplexität dieses Unternehmens zu verstehen. Das ist die Hauptaufgabe gewesen am Anfang und ich mache es natürlich auch im Moment immer noch, indem ich mit vielen Leuten versuche, in direkten Kontakt zu kommen. Aber es kommt jetzt mehr und mehr auch die Phase, wo ich das, was ich hier lerne, auch umsetze und auch für mich mit den Kollegen diskutiere und was heißt das für uns, wo haben wir Dinge, die wir anpacken müssen, die wir verändern müssen, wo haben wir vielleicht aber auch Sachen, die wir schon haben, die wir einfach nur noch mehr in den Vordergrund stellen. Und ein ganz wesentlicher Teil, und das ist auch noch mal deutlich geworden durch die Situation, in der wir im Moment sind, ist eine klare Ausrichtung dieses Unternehmens, auch für die Mitarbeiter, um zu verstehen, wo wir uns eigentlich hinbewegen wollen mit der Südzucker. Wo steht die Südzucker in 5 Jahren und wo steht sie vielleicht auch ein paar Jahre später in 5 bis 10 Jahren. Das ist ein ganz wichtiger Aspekt, der auch noch mal klar geworden ist durch die Corona-Krise. Dadurch, dass wir eine fokussierte Arbeitsweise haben und jeder weiß, was wir tun müssen, was wir tun wollen, was wir erreichen möchten, haben wir eine hohe Flexibilität, eine sehr zielgerichtete Arbeit, eine wunderbare Kooperation zwischen den verschiedenen Divisionen. Die Kommunikation ist deutlich besser, als sie in der Vergangenheit war. Und wenn wir einen Großteil dieser Dinge beibehalten, dann werden wir mit diesem Unternehmen Schritte nach vorne machen. Und deshalb arbeiten wir im Moment daran, die verschiedenen Divisionsstrategien zu vereinigen zu einer Konzernstrategie, sodass wir auch dann alle mit der gleichen Sichtweise auf dieses Unternehmen gucken und in die Zukunft gucken und wissen, wo wir hinwollen. Ich glaube, das ist ein ganz wesentlicher Teil, den wir angestoßen haben und den wir in den nächsten Monaten intensiv diskutieren mit all denen, die daran beteiligt werden müssen, um ein klares Bild zu bekommen. Was auch, ja bitte? Nein, was auch klar ist, dass die Dinge, die wir schon angeschoben haben, das diverse Portfolio, die verschiedenen Bereiche in diesem Unternehmen, dass wir die auch weiterentwickeln. Also ich glaube, wir haben ein super Fundament geschaffen und darauf aufzubauen, ist eigentlich die erste Aufgabe. Zucker wird und ist ein wesentlicher Teil dieser Strategie, aber die anderen Teile eben tragen dieses Unternehmen auch in die Zukunft oder im Moment sogar alleine.
Wir wissen aber auch alle, dass diese Segmente natürlich auch viele Jahre davon partizipiert haben, dass Zucker ein Garant war für Kapitalerwirtschaftung, auf die wir dann Investitionen basieren konnten, die wir getätigt haben. Also deshalb, wir brauchen diese Bereiche und wir werden da sehr intensiv weiterarbeiten. Herr Pörksen, Sie haben schon fast meine nächste Frage antizipiert. Ich würde Sie gerne fragen, welchen Eindruck haben Sie als jemand, der von außen kommt, wenn Sie in die Südzucker-Gruppe, in diese diversifizierten Segmente hineinschauen? Wie beurteilen Sie das mit dem Blick eines Neutralen, der eben, wie gesagt, von außen kommt? Das ist wirklich ein Vorteil, den ich für mich im Moment noch in Anspruch nehme, der natürlich über die Zeit immer ein bisschen kleiner wird. Aber man hat einen etwas anderen Blick, wenn man von außen in ein Unternehmen kommt. Man hat zu vielen Bereichen vielleicht auch eine andere Art, Dinge anzugehen. Und deshalb betone ich nochmal, das, was getan wurde in der Vergangenheit, glaube ich, und bin fest davon überzeugt, ist der richtige Weg gewesen. Man hat dieses Unternehmen auf verschiedene Beine gestellt. Wir wollen aber, dass jede Division, die wir heute haben, auch für sich profitabel ist und ihren Anteil leistet, um das Kapital, das wir in diese Division investiert haben, zu tragen. Das gilt für Zucker genauso wie für alle anderen auch. Also die Ausrichtung der einzelnen Abteilungen auf eine Selbstständigkeit und eine klare Strategie nach vorne, um zu wachsen, ist eigentlich der erste Punkt. Und da, glaube ich, haben wir noch ein bisschen zu tun. Wir wissen um das Thema Zucker. Wir haben Restrukturierungsmaßnahmen angefangen. Wir haben teilweise diese Restrukturierungsmaßnahmen auch schon implementiert, aber wir sind noch nicht am Ende. Wir werden dort weitergehen. Wir haben für uns definiert, wo wir im Zucker ein Spieler sein wollen, aber wir müssen kostenmäßig hier noch anpacken und da sind wir noch nicht, wo wir sein müssen, aber wir sind auf einem richtigen Weg. Auch das ist wichtig zu sehen und ich glaube, alle haben verstanden, dass wir heute Märkte beurteilen müssen, indem wir vom Markt, vom Kunden her auf diese Geschäfte schauen und dann zurück interpretieren, was heißt das für uns, wo müssen wir hin, was müssen wir leisten, damit wir für die Zukunft gerüstet sind. Auch das war nicht immer der Fall. Man hat ein bisschen mehr vom Rohstoff, von dem Produkt geschaut und gesagt, wir haben den Zucker und den müssen wir verkaufen. Heute müssen wir schauen, was erwarten unsere Kunden von uns und wie können wir uns darauf richtig einstellen. Ein anderes Thema ist Synergien heben. Wir haben Bereiche, ich nehme mal die Agrana als Beispiel, die ein ähnliches Geschäft hat. Und auch hier haben wir in den letzten Wochen wirklich Riesenschritte nach vorne gemacht, um enger zusammenzuarbeiten, um uns besser abzustimmen, um Synergien zu entdecken und zu heben. Auch da gibt es eine deutlich andere Sichtweise, wie wir in Zukunft unser Geschäft gemeinsam, zumindest erstmal im Zuckerbereich, nach vorne bringen. Die Spezialitäten leben von Innovationen. Das ist gut, das ist interessant, das bringt auch unheimlich viel Bewegung. Auch von diesen Innovationen können wir vielleicht in anderen Segmenten lernen. Das heißt, über die verschiedenen Bereiche hinweg viel mehr miteinander reden. Das hilft. Wie gesagt, wir haben es im Moment bei Corona als lebendes Beispiel, wie die Taskforce das handhabt. Das hilft unheimlich und es macht den Mitarbeitern große Freude, das Gesamtunternehmen mehr und mehr auch im Fokus zu haben. Und am Ende ist Crop Energies natürlich auch ein ganz wichtiger Faktor, auch wenn Crop Energies vielleicht im Moment der Bereich ist, der aufgrund der sinkenden Rohölpreise und auch dieser Phase, wo weniger Verkehr auf den Straßen ist und somit weniger Benzin verbraucht wird, vielleicht den größten direkten Einfluss von Corona hat. Auf der anderen Seite haben wir einen großen Anteil an Desinfektionsmitteln, die nachgefragt werden und die Kollegen von Crop Energies haben es verstanden, in kürzester Zeit umzustellen, Genehmigungen zu bekommen und um hier auch Desinfektionsmittel liefern zu können. Wir haben ein Gespräch gehabt mit der Frau Klöckner, die begeistert war, wie wir auf diese Herausforderung reagiert haben und wir stehen auch weiterhin in Kontakt, ob wir da nicht auch für andere europäische Länder vielleicht Ware liefern können. Also all das sind Themen, auf die wir im Moment gucken und das zusammenführen und uns in jedem Bereich anzuschauen, was müssen wir tun, um in Zukunft wettbewerbsfähig zu sein, ist die größte Herausforderung. Ich sehe schon, Sie haben große Dinge vor, Herr Pörksen, wenn Sie es schon geschafft haben, die Landwirtschaftsministerin
im Zusammenhang mit der Zuckerbranche in Begeisterung zu versetzen, dann scheint Ihnen nichts unmöglich zu sein. Da frage ich Sie doch ganz direkt, wo sehen Sie die Südzucker in 10 Jahren? Das ist eine Frage, die ich natürlich für mich persönlich schon im Kopf habe. Das sage ich Ihnen ganz ehrlich. Aber ich werde das sicherlich nicht alleine entscheiden, sondern das ist ein Thema, was ich mit dem gesamten Südzuckerstab diskutieren werde und wir werden uns da gemeinsam hinentwickeln. Und da wird es auch sicherlich viele verschiedene Ideen geben, die wir dort mit einfließen lassen, sodass wir am Ende auch ein gemeinsames Bild haben, das auch jeder gerne mitverfolgt. Deshalb, ich glaube, was man sagen kann und was völlig klar ist, wir werden auf dem aufbauen, was wir heute haben. Also es wird keine radikale Veränderung geben des Geschäftsmodells. Dazu ist das Geschäftsmodell viel zu stabil und viel zu gut, als dass wir darüber diskutieren sollten. Was wir diskutieren müssen ist, was fehlt in diesem Geschäftsmodell? Gibt es etwas, was wir noch zusätzlich brauchen? Und wir müssen darüber diskutieren, wie schaffen wir es mit den Dingen, die wir heute haben, zukunftsfähig zu sein. Und das werden wir intensiv diskutieren. Und ich bin bester Dinge, dass wir hier mit einer sehr guten Antwort kommen werden. Und deshalb glaube ich, das Unternehmen wird prosperieren, es wird wachsen und wir werden ein sehr viel breiter aufgestelltes und ähnlich solides Unternehmen in Zukunft sehen, wie wir es heute haben. Herr Pörksen, vielen Dank für das sehr ausführliche Interview. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg für die anstehenden Aufgaben. Vielen Dank, Herr Zeller. Vielen Dank für dieses außergewöhnliche Interview, das wir auf eine andere Art und Weise führen mussten. Aber mir hat es viel Spaß gemacht und hoffentlich demnächst in einem persönlichen Treffen. Vielen Dank. Ebenso.